Grüezi miteinander. Hello. Hello Squanchy Island, grüezi und hello Massi und der Massi. Heute feiern wir den Hunderter. Massi, wie viel hast du? 99,67. Ja, da fehlt nicht mehr viel. Wie viele Minuten sind das, Massi? Hast du es jetzt schon? Wahrscheinlich jetzt noch nicht. Kannst du noch mal schnell machen? Watch Time. Lex Sefera, grüezi wohl. Hello, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Lieber Chat, haben wir eine gute Woche gehabt bis dahin? Ja? Nicht, dass es jetzt bergab geht, nein. Wir haben einen T-Rex, wir haben einen T-Rex, lieber Chat. Und wir spielen Jurassic World weiter, was sonst? Hä? Melan, grüezi, grüezi wohl, ihr Lieben. Ah, nicht sicher, grüezi wohl. Schön, dass ihr da sind. Geht's euch gut? Geht's euch gut? Ich bin der Troy. Ihr kennt mich alle schon, wahrscheinlich. Ich streame aber auch auf meinem privaten Kanal twitch.tv/troyhammeren jeden Samstag. Falls ihr dort noch nicht vorbeigeschaut habt, schaut doch mal rein. Ihr müsst nicht direkt followen, aber schaut mal rein. Bin kurz am Telefon, komme gerade easy Masse, kein Stress, kein Stress. Hoi Sascha, hat's geklappt? Hat's geklappt, Sascha? Wer ist überhaupt der Sascha? Ist das der nicht sicher? Ist das der Sascha? Kein Problem, kein Problem. So, wie gesagt, wir haben letztes Mal, wir sind immer noch an der Chaos-Theorie dran vom Jurassic Park, originalen Jurassic Park auf der Isla Nublar. Funktionierende Version, das ist das Ziel. Und wir haben letztes Mal endlich, es war so mühsam gewesen, endlich den T-Rex bekommen. Den T-Rex können forschen, die Anforderungen erfüllen, um Expeditionen zu machen, weitergeforscht, nochmal Anforderungen erfüllt und nachher Eier ausbrütet und unser T-Rex ist im Käg. Und ich glaube, dort machen wir weiter. Ich weiss ehrlich gesagt nicht, wie lange uns die Mission noch geht, aber wenn wir schnell mit der durch sind, machen wir auch die nächste. He? Melan, ich bin nur kurz da, muss gleich meine Mama abholen. Melan, dann merci vielmal, dass du vorbeigeschaut hast. Hey. Und ich wünsche dir natürlich noch einen schönen restlichen Tag. Viel Spaß mit der Mama. Ne? Und Melan, man liest sich. He? Vielleicht am Samstag, who knows? Ah, denn nicht sicher ist dein Modlex. Okay, alles klar, alles klar. Der Sascha, he? Jetzt weiss ich wieder etwas mehr. Kann ich mir das gerade notieren? Moment. Ja. Weil da bin ich mir immer sicher, he? Sicher, wie der nicht sicher heisst. Ich kann es nicht notieren, ich habe da das Plugin nicht aktiv. Schade. Vielleicht kann ich mir es merken, vielleicht kann ich es abspeichern. Hola Troy, hola Sascha. Heute wieder bis um 3:30. Nope. Nope. Das mache ich nur auf meinem Channel. Das mache ich nur auf meinem Channel. Und es ist ja, also letztes Mal, wenn du es vom letzten Stream hast, Lex, es ist ja irgendwie 7 geworden. Just saying. Just saying, ich habe 13 Stunden gestreamt in meinem letzten Stream. Premiere gsi, hä? Premiere. Oh, einfach spontane über 12 Stunden habe ich gemacht. Hä? Nein, Melan, noch nicht. Noch nicht. Ich habe es vorhin wieder angeschaut. Shit, Melan, ich hoffe, ich schaffe es. Hä? Noch bin ich da, Großer. Hä? Hausaufgaben, ich versuche es, ich versuche es. Bis jetzt habe ich es noch nicht geschafft. Ich hatte keine Zeit. Hä? Ich musste arbeiten, musste arbeiten. Ich weiss, das ist viel länger gegangen. Ich bin nur 3:30 eingeschlafen und dann mit einem anderen Stream aufgewacht. Ja, true, wir haben dann noch geraidet. Also es ist eigentlich so gekommen, dann hast du den grossen Raid nicht mitbekommen. Ich habe einen Raid reinbekommen mit 260 Leuten. Ja, und dann habe ich halt gesagt, also lieber Chat, ich glaube, wir machen 12 Stunden heute. Kannst ja nicht einfach gehen, wenn du so viele Leute im Chat hast. Das war der Grund. Das war der Grund. Ja, gell? Hätte ich gerade können den 24 Stunden machen können. Montag auch gar nicht, auch nicht arbeiten, oder? Chef anrufen und sagen, ich bin jetzt am Schlafen. He? Ich brauche ein bisschen Schlaf. Vielleicht irgendwann. He? Ich habe immer gesagt, nein, komm, nein, 24 Stunden mache ich nicht, 12 Stunden ist auch ein bisschen lang. Aber hey, da haben wir ihn, also 13 Stunden. Wie du sagst, noch ein bisschen mehr. He? Vielleicht irgendeine spontan. Vielleicht irgendeine spontan. Und Spu, grüezi! Hello Spu, geht's dir gut? Alles klar? So, jetzt muss ich da noch schnell gucken. Moment, schnell. So. Eine Sekunde, man muss noch schnell etwas einstellen. Da letztes Mal etwas verstellt. Alright, also, ich würde sagen, wir gehen mal rein ins Spiel. Wie immer, wenn irgendetwas nicht passt, Musik. He? Wenn euch meine Stimme nicht gefällt, einfach sagen. So. Also, ob nicht jeden Samstag 12 würdest streamen. Ja, Spu, es sind meistens weniger als 12. Es sind meistens zwischen. Also ich würde jetzt mal behaupten, der letzte ist es so zwischen 9 und 10. He? Tatsächlich. Es wird immer länger. He? Es wird immer länger. Es macht auch huere Spass, oder? Auch mit euch, muss ich ganz ehrlich sagen. Heute noch krank geschrieben. Ah, du bist immer noch. Ah, ja, du bist heute noch krank geschrieben, morgen wieder im Homeoffice anfangen arbeiten, mal gucken. Aber fühle mich schon wieder fitter. Und du, ihr alle fit und munter, hey, ich bin immer noch gesund, kann mich nicht beklagen. Ich bin natürlich froh, dass es dir auch wieder gut geht, dass du wieder darfst arbeiten. Bitte mute dich, danke. Ah. 24 Stunden ist zu viel für mich, alter Mann. 24 zocken, aber streamen ist schon noch mal was anderes. Es ist schon so. Ja, wobei, ich müsste jetzt ganz ehrlich sagen, also 24 am Stück zocken, ich hätte wahrscheinlich eher Mühe mit dem. Weil, also nicht, weil ich einfach nicht mag, sondern weil es mir wahrscheinlich dann einfach verleidet, weil es mir langweilig ist. Es ist auch für mich, ja, ich weiß, was du meinst, es ist anstrengender noch streamen, aber es ist auch gleichzeitig unterhaltsamer. Also die Zeit vergeht viel schneller, wenn du das auch noch machst. Corona zum zweiten Mal das Jahr. Uff. Uff. Hast du letztes Mal schon gewusst, dass es Corona ist? Bin mir gar nicht mehr sicher. Oder ist jetzt da frisch rausgekommen? Bin mir nicht mehr sicher gewesen. So, ich brauche meine Vorschau. Es ist wieder alles verstellt heute. Alles verstellt. So. Wir machen weiter mit, nicht da, wo ich auf meinem Stream auch noch ein bisschen Jurassic World gespielt, aber etwas anderes. Keine Angst. Keine Angst, wir machen Spiel laden und dann ist da hoffentlich. Genau das habe ich gesucht. Genau das habe ich gesucht. Let's go. Da bin ich! Da bin ich! Hoi Massi, grüezi. Geht's dir gut, Massi? Gib nochmal Watchtime ein, Massi. Hast du es schon geschafft? Ist es schon so weit? Das habe ich jetzt noch gesehen. Das ist ja ganz, ganz knapp. Wie viel ist das? Das ist ja 20 Minuten circa, die dir noch gefehlt haben, oder? Am Hero Fest, oder was meinst du? Also Corona weiss ich nicht. Ah, dann ist es schon da. Ich meine schon da, wo du jetzt hast. Weil du hast mir ja schon mal im Stream, also ich glaube am Samstag hast du mir gesagt, dass du eben am Kränkeln bist. Aber dort hast du eben noch nichts gesagt von Corona. Okay, also der hat sich da. Hey, was, kein Strom. Komm rein, kein Strom, oder? Geil. Allerliebst. Oh mein Gott, hast du es jetzt genau bereicht? Massi 100,00. Massi, jetzt habe ich doch gesagt, ich mache den Champis auf. Ich darf ja leider während der Arbeitszeit nicht einfach den Champis aufmachen. Also keine Angst. He? Ich habe hier Kaffee drin. Das ist wirklich Kaffee, ja, gesehen. Das ist so braun und so. Ah, also, dann würde ich sagen, ich stoße mit einem Kaffee an, es geht nicht anders. Aber Massi, congratulations, so 100 hours. Ah. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Wow. Sehr schön. Voll bereicht. Komme ich etwas über? Nein, du hast schon genug bekommen, Massi. Hast schon genug bekommen. Seit gestern habe ich das Resultat. Okay. Habe ich heute auch eine Stunde lang keine mehr gehabt. 27,83 Spu. Ja, der braucht noch ein bisschen. Der braucht noch ein bisschen. Also bis Samstag hast du deine Hausaufgaben gemacht. Habet Sorg miteinander. Aber euch gern, wir sehen uns vielleicht am Samstag. Ja, Melan, du musst ja am Samstag rum sein, zum Prüfen, ob ich meine Hausaufgaben gemacht habe. Ich nehme an, du kommst dann. Aber hey, Melan, merci nochmal fürs Reinschauen. Dir noch ganz einen schönen Nachmittag. Und hab auch du Sorge, Melan. Ich versuche es mit den Hausaufgaben. Alter, bist du nonstop im Stream, Massi? Geiles Tassli. Ist mein Motto bei Destiny und Borderlands. Ah, ja, also ich zeig's nochmal schnell. Ja, jetzt ist jetzt halt ein bisschen Merch-Werbung für mein Merch. Laut ist Leben. He? Sag auch Merch-Shop auf meinem Kanal. He? Ich mache nicht zu viel Werbung. Endlich kann ich mal bei deinem Stream zuschauen, wenn ich nicht muss arbeiten muss. Truthboo, sonst geht das ja nicht. Laut geht nicht, geht nicht. Also, lieber Chat, wir machen da mal weiter. Wir haben nur 2 Stunden Zeit heute. Es ist schon wieder ein bisschen umgegangen. Jetzt muss ich schnell. Ui, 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 ui. Haha, Lex Sefera, merci für deinen Follow. Lex, willkommen hier bei uns, brack.ch. Jeweils am Mittwoch mit mir. Jetzt aktuell im Jurassic Park ohne Strom. Habe ich auf Pause gestellt. Ich muss schnell pausieren, ich muss schnell wieder mal Treibstoff auffüllen. Was sonst? Was sonst? Das ist immer, das nervt einfach. Also einfach FYI, lieber Chat. Wir haben ja da den Jurassic Park nachgebaut. Vielleicht hat es ja unter euch solche, die den Film einfach auch in- und auswendig kennen, he? Weil es auch der beste Film ever ist. Und ich habe da versucht, das T-Rex-Gehege so filmgetreu wie möglich zu bauen. Sie kommen von dieser Seite. Eigentlich tatsächlich, man sieht es, glaube ich, kaum im Film, aber da kommen sie noch aus einem Tunnel raus. So würde das funktionieren. Dann kommen sie da, kommen in die Rundung rein. Oder? Und dann bleiben sie da stehen und dann heisst es so irgendwann, wo ist die Ziege, oder? Und ich will jetzt nicht zu viel spoilern, aber da wäre das WC. Das ist ein bisschen gross geraten. He? Da wäre die Toilette. Aber das Problem ist, das Spiel motzt die ganze Zeit, weil die Toilette nicht verbunden ist mit dem Weg. Und man hat natürlich keinen Fußweg da gemacht. Wieso sollten wir das auch machen? Hat es im Film auch nicht gegeben. He? Schnell Chat lesen. Ja, Spu, im Büro kann ich das, lasse ein bisschen im Hintergrund zu und beim Troy chatten auch ein bisschen. Ah, Massi, das ist aber lieb. Und ich finde es cool, wenn man das machen kann. Ich meine, es läuft ja nebenbei. Also so ein bisschen mitlosen und so. Ich glaube, das ist meistens in Ordnung für den Arbeitgeber. Habe gehört, da bekommt jeder Follower immer. Also, wo hast denn du da gehört? He? Immer 100 Franken brack.ch Gutschein. Spur, nein. Das sind Fake News. He? Das wär's, dann stellt euch da mal vor. Jeder Follower 100 Franken. Das ist super, wenn man das kann. Kann ich nur im Homeoffice, im Geschäft ist es ein bisschen schwieriger, bin immer ein bisschen unterwegs. Ja, aber dann ist klar, wenn du immer ein bisschen unterwegs bist, zu dem Grossraumbüro verstehe ich auch. Ja, es sind halt dann viele Fragezeichen, wenn da auf dem Bildschirm irgendein ein Twitch-Stream läuft. Oder? Auch wenn es in dem Sinne einfach das Zulassen ist. Ja. So. Am Abend schaue ich in der Regel weniger, außer am Samstag oben spät. Ah, was sie? Bedeutet das das, was ich meine, dass es bedeutet? Immer die Fake News. Immer die Fake News. Easy, gerade 100 Accounts machen. Also, ich glaube, wir lernen das da mal so sein. Vielleicht irgendwann nervt es mich, weil es leuchtet halt auch immer auf. Das Spiel sagt immer: „Hey, du hast da das Ding nicht verbunden.“ Ich habe da so ein kleines Strösschen hingebaut, in der Hoffnung, dass es etwas bringt. Aber nein, wir müssten es theoretisch mit dem Eingang verbinden, damit Besucher ja auch dann auf die Toilette kommen. Also gibt es jetzt noch gar keine Dinos, bist du von? Ah, ich mache schnell den Rundgang. Wir haben Dinos, wir haben einen T-Rex. Wir haben einen T-Rex, ich muss nur schnell schauen, dass überall. Ich kann endlich auf Play drücken, das ist okay. Dass alles in Ordnung ist. Also, lieber Chat, letztes Mal haben wir hier unseren T-Rex bekommen. Das ist der Florian. Ja. Du Chat begrüßen, Florian. Sehr schön, sehr schön. Das ist einfach geil, oder? Ein T-Rex, der einfach schnell durch Palmen durchläuft. Okay. Also übrigens, wir machen hier schnell, hä? Da kommen die Autos durch. Schöne Sicht auf den T-Rex. Nicht so wie im Film, oder? Wo man ihn nicht einmal sieht. Das man sieht ihn dann schon. Ein bisschen von sehr nah dann. Gut, Florian, tu dich noch ein bisschen ausruhen. Hast du einen Veggie namens Troy? Ich habe noch keinen Troy. Ich muss mal schauen, vielleicht kann ich so eine Pflanze fressen, nach mir benennen. Spu, wenn du das so willst, mache ich gerne. Übrigens, Namen, lieber Chat, Namen sind immer willkommen. Also wenn ihr irgendwie gerne einen Namen habt, jetzt der T-Rex hat schon einen Namen, aber wir haben noch diverse andere Dinos, he? Dann kann ich da Namen verteilen. Easy Massi, bis später, kein Problem. Der Flöru. Ist eigentlich noch lustig, ich weiß nicht. Weil, der Hergi von Escapes CH hat im T-Rex den Namen gegeben. Aber vorher war eben der Flöru wirklich Name gewesen, also der XQC. Und was hat der auch schon wieder für einen Dino bekommen? Ich weiß es nicht mehr, ich muss jetzt ganz schnell schauen. Da haben wir den Seppi und den Hörnli. Da haben wir Parasaurolophus, Triceratops. Oh, die habe ich noch nicht benannt. Da, der Flöru hat eben einen Dilophosaurus bekommen. Und zwar hat er ihn benannt Florius Idioticus. Oh, da müssen wir uns jetzt auch noch schnell anschauen. Action da, hä? Das ist wunderschön. Wunderschön, was da abgeht. Der Hörnli. Merci für den Lurk Support, Massi. Mir gefällt „nicht sicher“. Ja, „nicht sicher“, willst du noch ein Dino haben, der „nicht sicher“ heisst? Kannst du mir noch schnell sagen, „nicht sicher“, Sascha? Welche Dino soll es sein? Ich habe, glaube, wirklich noch. Ich muss mal schnell pausieren, sonst brechen wir wieder alle aus, während ich da am Schnorren bin. Ich habe noch zwei Dilophosaurier. Ich habe zwei Triceratops. Die Raptoren aktuell sind leider schon benannt. Vielleicht muss ich da mal mehr machen. Sie sind auch zufrieden, sie sind noch nicht einsam. Einer ist mir, glaube ich, weggestorben. Dann habe ich noch jenste Parasaurolophusse. Oh, und Coelophysis. Habe ich auch noch ein paar. Gibt es einen Togepi-ähnlichen Dino? Ich kann mal schnell schauen nach einem Spuspu. Weil, das ist ein bisschen das Problem, ich habe halt nicht alle. Ich müsste forschen und der Modus gibt mir ein bisschen vor, welche Dinos ich überhaupt machen kann. Im Sandkastenmodus gibt es jenste Dinos und ich könnte mir noch vorstellen, dass vielleicht dort etwas rum ist, wo so ein bisschen nach dem aussieht. Ja, so ein Fegi bist du, glaubst du, Troy. Christian P Peter Bacon. Crispy Bacon. Also wir machen einen Crispy Bacon. Aber auch du kannst mir noch schnell sagen, welchen Dino? Welchen Dino? Coelophysis, Parasaurolophus, Triceratops, Dilophosaurus. Wir müssen jetzt eh mal schauen. Wir müssen hier auf 5 Sterne kommen. Und wir müssen noch ein paar Saurier-Spezies dazu haben. Also das heisst, ja, wir müssen eh noch mehr machen. Ich kann mal aufhören zu schiffen, das macht mir Angst. Es ist nie gut, wenn es schifft. He? Also, übrigens, Parktour läuft. Das ist sehr gut für die, die es noch nicht gesehen haben. Könnt ihr schnell schauen, wie das aussieht. He? Wie sieht das aus? Wie im Film. Wie im Film. Genau so. Einer ist durchs Tor durch. Es gibt, glaube ich, hier noch ein Foto. Und dann haben wir wie im Film auch den ersten Dino, der kommt, ist der Dilophosaurus auf der linken Seite. Ich habe es also so filmgetreu gemacht wie möglich. So eine Langhalswegge. Ah, müsste es aber. Also ich habe es noch nicht gesehen, aber es müsste es, weil es im Film ja auch vorkommt. So ein Brachiosaurus, oder? Also der nicht sicher sagt, etwas, wo Fleisch isst und jagt, dann müssten wir, glaube ich, auf den Dilopho gehen. Der spuckt aber einfach auch. He? Der Dilopho spuckt auch, aber das kann ich halt nicht ändern, so sind sie. He? Oder besser gesagt, nicht sicher, so bist du. Der heißt jetzt nicht sicher. Und Lex hat gesagt, der Triceratops ist an einer Sau wohl am ähnlichsten. Ja, das hat etwas, da gebe ich dir absolut recht. Muss ich nur noch schnell schauen, da haben wir sie. 4 und 5. Ich nehme hier den Alpha. He? Alpha Triceratops. Heisst jetzt. Oh, kann ich es auch ausschreiben? Nein, ich mache einfach Chris P. Bacon. Sehr gut. Genau, Brachio. Schild, jetzt gibt es kein Zurück mehr. Fällt auch noch. Oh. Ich kann da eben schon so Schilder machen. Ich kann mal schnell schauen, ob ich da etwas ergänzen kann. Ja. Es wird kein Schild geben, wo steht, jetzt gibt es kein Zurück mehr. Ich schnell mich ausblenden. Wir haben hier Schilder. Zum Beispiel, hier geht es zum Dock oder zum H, was ist der Helikopterlandeplatz und so. Aber wir könnten doch da endlich so etwas machen. Oder nicht? Ich glaube, es ist ein bisschen unpassend. Irgendwie ist es ein bisschen unpassend. Ich würde jetzt da eigentlich gleich noch so ein Ding machen, wenn ich es schon davor habe. Machen wir das da. He? Auch dass die Leute wissen, dass sie hier im Jurassic Park sind. Das ist ganz wichtig. So. You shall not pass! Genau, wir stellen hier den Gandalf hin. Oh mein Gott, was passiert denn da wieder? Hey? Ah, es ist immer verrückt, wenn da das Ranger-Team am Umfahren ist. Hey, dann geht die Post ab. Ja, und ich muss wieder zahlen da für den Schaden. Dann kann ich behaupten, dass wieder die Dinos haben das Auto kaputt gemacht, oder? Dabei können sie einfach nicht rumfahren. Der Landalf. So, wir schauen mal schnell. Oh, das ist nicht gut. Das ist nie gut. Das Symbol ist nicht gut. Mir fehlt immer noch ein Button, wo ich kann sagen, alles auffüllen. Ist jetzt nicht gut. Ja, okay, jetzt ist wieder gut. He? Kleinen Moment schnell. Ich muss noch mal schnell etwas einstellen. So, also. Oh ja, ich feiere den kleinen Pisser. So. Also, Parkbewertung, das ist. Was müssen wir da machen für da? Wir müssen mal schnell schauen, ob die Gäste alles haben, was sie brauchen. Und das wird ja auf den Wegen immer so ein bisschen angezeigt. Da ist ein bisschen rot, da könnte man etwas hinstellen. Ich muss aber auch schauen, dass ich da Strom habe. Wobei, da haben wir direkt eins. Und da ist schon wieder nicht mehr gut. Da könnte ich eins hinstellen. Sonst. Da bist du kein gekommen. Ja, oder auch nicht, hä? Nehmen wir da eins an. Konfigurieren. Dann schauen wir da schnell, dass wir. Ich muss übrigens immer schauen, dass die Sachen da, also nichts rot ist von denen. Das heisst, ich schaue eigentlich immer auf das Symbol. Das heisst, Menschen und Grün und so, Fossilienausstellung ist sicher nicht verkehrt und dann ist alles schon gut. Ich mache mir da noch Springbrunnen nennen und ich würde sagen, Eiscreme-Maschine ist doch auch nie verkehrt, oder? Oh, es ist aber schon nicht mehr gut. Jetzt muss ich noch mal schauen. Dann nehmen wir hier einen Fischtank, das ist auch nicht gut. Dann müssen wir schnell die Donuts wegnehmen. Oder nicht? Nein, sag ich. Wir müssen Fischtank ersetzen. Durch. Das. Was mache ich falsch? Das ist eigentlich gut. Ja, das ist so eine Konfiguration, die ich nicht anbringe, oder? Irgendetwas ist nie gut. Ich lasse jetzt mal so. Mit damit leben. He? Da gibt es einfach Glasse. Ich kann es auch noch schnell abändern. Donuts. Ich nehme da Donuts an. Das ist ganz wichtig. Donuts, genau. Genau. So, jetzt. Das Falsche. Ist ja geil, ich bin ja gar nicht da. Ich bin ja gar nicht da. Jetzt bin ich wieder da. So. Toilette. Wir müssen schnell schauen, ob wir überall. Oh, was ist jetzt da wieder los? Ei, ei, ei. Blöde Strom die ganze Zeit. Also lieber Chat, wenn irgendjemand von euch weiss, wie wir alle Generatoren aufs Mal wieder auffüllen kann. Ja. Das wäre echt cool, wenn das ging, aber ich habe es bis jetzt nicht herausgefunden. Mal schnell schauen, Toilette. Ja, der T-Rex, der hat Freude, dem geht's gut. Im Florian. Oh, wait a second. Ja, da ist halt, ich muss überall auffüllen, das glaube ich nicht. Wenn es hier grau ist, da gehen die Besucher gar nicht hin. Das ist eigentlich okay, weil da müssen die Besucher echt nicht hin. Ja, Mitarbeiter brauchen keine Toilette. Es ist alles gut, es ist alles gut. Ich könnte höchstens schauen, ob wir noch ein Hotel machen. Ein grosses Hotel. Oh, beim T-Rex unten. Das wäre natürlich schon noch nice, oder? Das ist genau da, wo die Leute wollen. Das Problem ist jetzt einfach, ich habe gerade null Übersicht, wo ich bin. Okay. Da, direkt einfach rein. Genau, da tun wir jetzt ein Hotel hin. Ja, ist jetzt halt nicht so filmgetreu, wenn wir da ein Hotel machen. Wobei, da hinten haben wir ja noch mehr Platz. Okay. Wait a second. Das heisst, wir müssen den gleichen Weg runterziehen. Und dann ziehen wir den Weg noch einmal durchs T-Rex-Gehege durch. Also Moment, ich stelle da mal zuerst ein Hotel auf. Ich glaube, das ist schon noch nice, oder? Wenn du in der Nacht aufwachst, durch den Schrei vom T-Rex. Geil, oder? Geil. Ja, jetzt ist da halt das Problem. Da noch ein bisschen näher nehmen. Let's go. Jetzt muss ich mal schnell einmal schauen, wegen dem Benzin. Ich will kein Problem haben mit Benzin. Auffüllen. Jetzt schaue ich da schnell. Kann ich da nie alles auffüllen machen? Da gibt es irgendein Gebäude, wo ich das kann. Schnell schauen. Was könnte es sein? Kontrollzentrum, irgendwie so. Unterstützungsanlage. Auffüllen. Das ist etwas anderes. Oh, Moment schnell. Kann ich die Ranger-Teams zuteilen? Kann ich sagen, hey, ihr geht das Zeug auffüllen? Oh, ich muss das Zeug reparieren, merke ich gerade. Holy shit. Ich muss einiges reparieren. Wieso ist so viel kaputt? Okay. Ah, das ist auch wieder so etwas. Ich bräuchte noch mehr Ranger-Teams. Wie mache ich das? Oh, jetzt möchte ich da noch schnell anschauen. Skins wechseln, aber da kommt nichts. Ja. Also eigentlich möchte ich schauen, wie komme ich noch an mehr Ranger-Teams hin. Also da, Chat, wenn das jemand von euch weiss, einfach Bescheid sagen. Aber ich habe das Gefühl, aha, wir haben schon mehrere. Okay. Ich glaube, wir brauchen gar nicht mehr. Jetzt mal schnell schauen, der repariert. Okay, das ist soweit gut. Ja, da. Was? Unsere Toilette, die nicht einmal richtig in Betrieb ist, ist auch schon kaputt. What the hell? Serious Siechen. Ihr könnt da noch schnell den reparieren. Sehr gut. Sehr gut. Also. Jetzt muss ich einen Weg bis hier runter haben. Jetzt machen wir da schnell. Wir machen schnell einen Weg bis zum T-Rex, aber bis zum Hotel. Und dann schaue ich mal, welchen Dino als wir als nächstes machen. Ich denke mal, wir hätten hier unten gerade auch Platz für ein nächstes Gehege. Ist es auch wirklich so? Also, ich will es so wie im Film haben. Und etwas vom Ersten, was sie im Film gesehen tatsächlich, das habe ich ganz vergessen, ist ein Brachiosaurus. Es ist der erste Dino, den die sehen. Sie kommen auf die Inseln an und dann sehen sie den Brachio. Dann gehen sie, glaube ich, weiter. Das heisst, wir haben schon mal gefailt. Weil ich habe keinen Platz da auf einen Brachio. Ausser. Ja, ich muss schnell schauen. Schnell schauen, wo die Grenzen sind. Da haben wir noch Platz. Nein, das ist gar nicht wahr. Da haben wir schon. Was ist da drin? Ah, das sind noch Struthiomimus. Okay, die habe ich ganz vergessen, dass die auch noch existieren. Ich glaube, wir müssen hier hinten Brachiosaurier machen. Haben wir da noch Platz? Also da geht's los. Da, gegen oben, da haben wir noch Platz. Aber da, das ist ja. I don't know. Einfach ein Dino-Gag bauen kann ja nicht so schlimm werden. Oh, ich frage mich gerade etwas anderes. Ist vielleicht ein Triceratops kompatibel mit einem Brachio? Kann ich das irgendwie? Also ein Fleischfresser wahrscheinlich nicht. Und wenn ich jetzt einen Triceratops zusammen mit einem Brachio ins gleiche Gehege tue, habe ich auch eher Sorge um den Triceratops, dass er vertrampelt wird. Aber wo kann ich das nachschauen? Oh! Oh, das ist interesting. Mag Compsognathus? Ankylosaurus? Mag nicht. Ja, aber was ist denn mit dem Brachiosaurus? Ist ihm egal. Ist er neutral eingestellt? Ja, müssen wir herausfinden. Wir müssen eh mal schauen, was wir denn überhaupt für Dinos können machen können. Das gleiche. Gut, ja, das kann ich natürlich auch machen. Also ich mache eigentlich aus einem Gehege zwei. Das ging. Je nachdem ist das Problem, dass sie zu wenig Platz haben, dass sie motzen. Aber es kann sein, dass ich das irgendwann noch hinbringe. Aber ich glaube, für einen Brachio. Gut, ich könnte noch mal schauen, ob es vielleicht kompatibel ist mit dem Triceratops, sobald wir ihn haben. Da hat er doch so richtig schön Platz. Und dann machen wir da noch so einen Hügel, wie es im Film war. Ja, ich sehe es da unten. Aber jetzt machen wir da zuerst mal ein Projekt Weg zum T-Rex. Wo ist unser? Also wir haben pausiert. Ich lasse übrigens pausiert, weil ich jetzt da echt keinen Ärger haben, während ich das baue. Da geht es runter. Da komme ich aber nicht durch. Da wär eigentlich perfekt, wenn ich da schnell eine durch könnte. Aber ich kann natürlich auch von da her den Weg weiterziehen. Ja, ich glaube, wir müssen es so machen. Es gibt Vorlieben zum Anschauen. Ja, nice. Weg zum WC, genau. Kannst du den Besucher sagen, so, das ist der Weg zu dem berühmten WC beim T-Rex-Gag. Vor allem, wenn man ein Anwalt ist, sollte man vielleicht nicht hier hingehen. Da in diesem WC, da sterben die Anwälte. Also, wir gucken. Das ist ja geil. Mir fällt gerade auf, ich habe hier nur einen einzig verfügbaren Weg. Im Sandkastenmodus, den ich auf meinem Stream gespielt habe, habe ich gemerkt, es gibt irgendwie, keine Ahnung, acht verschiedene Wege. Was ist denn da rot? Was ist denn da rot? Ah, rot ist, glaube ich, zu viel Besucherzahlen. Da müsste ich eigentlich einen dickeren Weg machen. Ja, I'm so sorry. Kann ich nicht machen aktuell, tatsächlich. So, dann würde ich sagen, ja, wir machen da mit diesen Kurven gerade weiter. He? Aber vielleicht nicht so fest. So. Jetzt muss ich schon einen Plan haben. Was ist unser Plan? Der Plan sollte ja Mitte sein, oder? In der Mitte durch. Das heisst, wir müssen hier einmal drüber rein. Ja, da können da Besucher noch ein bisschen da den Haken anlängen. Schauen, was passiert. Oh, shit, das ist nicht gut. Ja, das ist gar nicht gut. So. Mach einfach einen zweiten gerade nebenan, falls es geht. Keine Ahnung, ist es ein Eisen hast du auch ein bisschen gespielt. Ich probiere das jetzt einmal. Ich probiere jetzt das einmal, dass da ein bisschen mehr Abstand habe. Was will er da machen? Was ist das? Spiel. Das macht keinen Sinn, was du da machst. Also, wir machen das nochmal anders, weil es soll ja irgendwie ein bisschen schön aussehen. Darum machen wir das so. Gehen hier rüber, dann gehen wir so rüber. Dann gehen wir wieder so runter. Was hat er dort, einen Kreisel wollen machen jetzt? Ja, das sollte in etwa aufgehen. Tecki, grüezi! Hello Tecki, schön bist du da. Geht's dir gut? Hm? Immer überall gibt es Jurassic World bei mir. So, jetzt muss ich schnell schauen, wenn ich da. Aha. Ja gut, ich brauche einen Weg zu der Toilette. Aber ich frage mich nachher, wie kommen wir da am T-Rex-Gehege vorbei? Wahrscheinlich eher auf dieser Seite. Das heisst, wir halten uns mal links. He? Bitte links halten. Was das für. Also, Moment. Es geht 100 Pro nachher nicht auf. Ich muss den hier verschieben, den muss ich mal löschen, den muss ich verschieben. Ja, es soll immer noch so aufgehen. He? Das ist wie im Film, da haben wir eine Toilette. Aber der Weg soll hier rausgehen. Passt doch. Bitte wenden. Ein bisschen fahle Woche, sonst geht es aber gut. Wie geht's euch? Hey, Tecki, mir geht es auch gut. Kann mich nicht beklagen. Ja, alles gut. Übrigens, sehr cooler Stream gehabt, letztes Mal auf meinem Channel. Hast du das überhaupt noch mitbekommen, Tecki? Ich weiß gar nicht. Der riesen Raid, den ich bekommen habe, hast du den noch mitbekommen? Ich muss schnell auf Play drücken, weil sonst ist die Toilette im Nirvana. So, schnell eine Toilette fertig bauen, merci. Kein Strom. Gut, sehr schön. Wieso haben wir keinen Strom? Das ist nicht möglich. Weg nicht verbunden. Was erzählst du? Ja, das ist mir klar, wir sind ja dran. Wir sind ja dran. So. Jetzt muss ich schnell schauen. Komme ich da rüber? Das wäre noch das Erste, was ich muss wissen. Ja, da ist es wahrscheinlich gescheiter. He? Es wird alles ultra eng, he? Ultra eng. Aber wir machen jetzt das mal. Okay, ich kann damit leben. Ah, ich habe sie erzählt. He? Ich habe sie erzählt. Das war echt gut gewesen. Es war noch lustig, ich fahre schnell bei dieser Streamerin noch schnell vorbei. Ich habe mich ein bisschen revanchiert mit einem Sub. Dann hat sie nochmal gesagt, das sei der geilste Raid ever gewesen, den sie erlebt hat. Ja, also sehr, sehr, sehr schöne Worte von ihr. Freut mich natürlich. So, jetzt müssen wir da schnell schauen, da müssen wir wahrscheinlich jetzt abändern. He? Während der T-Rex da ist im Gehege ist, müssen wir jetzt das Gehege schnell einmal umbauen. Ja, finde ich auch, Tecki, finde ich tatsächlich. Das nächste Mal in meinem Stream auch noch einmal ein bisschen Werbung machen für sie. So. Ich frage mich gerade, haben wir vielleicht sogar genug Platz? Ich muss es ja einfach zuerst mal probieren, oder? Vielleicht kommen wir ja da durch. Hui! Okay. Nee. Da kommen wir ganz sicher nicht durch. Ja, also ich glaube, wir müssen einfach einmal im Gehege innen durch einen Weg machen. Ja, ich muss da definitiv ein bisschen abändern. Aber ich sehe, ich muss es nicht komplett auf eine Grenze stellen. Was ich muss machen, ist vor allem den Teil einmal abändern. Den hier. Ja, wobei, ja, vielleicht macht es gleich Sinn, wenn wir da schnell ein bisschen. Grosszügiger Platz machen. Mal wieder das Gehege hin. Was haben wir da gehabt? Stufe 3, hä? Okay. Also jetzt gehen wir hier ein bisschen rein. Wait a second. Ja, einfach etwa so. Das ist eigentlich gut. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden. Noch ein Stück. Noch ein Stück. Ist ja super nice, coole Animation. Man kann ein Foto machen, ein Bosskampf, wer dann nicht gerade fragt. Bann! Genau. Der Techie wartet dann so 5 Minuten, gibt er der Person. Wenn in diesen 5 Minuten nichts passiert, ach, direkt Bann. Geil. So, also, jetzt haben wir, glaube ich, genug Platz. He? Also da ist. Ah, da muss man das schnell anschauen. Das geht jetzt nicht. Jetzt denke ich, da müssen wir halbwegs klettern. Schnell ein bisschen rüber. Oh, was ist los? Was ist los? Versperrt durch was? Ja, ist es. So, jetzt muss ich schnell einen Plan haben. Okay, das ist super, das ist super. Dann gehen wir hier einmal vorbei. So. Und da ist nachher der Anschluss zum Hotel. Let's go! Oha. Oha. Jetzt müssen wir da noch schnell schauen. Ansicht anzeigen. Also da sind wir im Hotel. Wir können uns leider nicht komplett umdrehen, aber wir schauen, also man kann da wirklich direkt den T-Rex anschauen. Theoretisch. Man sieht ihn jetzt natürlich gerade nicht. Das heisst, wir müssen hier noch so eine Futterstation machen. Das ist ganz wichtig. Ziegen. Das ist auch interessant, das fällt mir jetzt auch gerade auf. Da. Im Sandkastenmodus gibt es die angekettete Geiss und die Geiss, die frei rumlaufen kann. Aber sie haben wie im Film die angekettete Variante, die eigentlich nicht so optimal ist, weil sie sagen ja, hey, der T-Rex will jagen. Also, ich finde es ein schönes Detail, das filmgetreu ist. Lebendbeute Futterstation 17. Hä? Wir können da. Okay, never mind. Geiss ist gleich nicht angebunden. Ja, okay. Ich habe nichts gesagt. Das ist nur auf dem Icon so. Also meine Geissli haben sich frei können bewegen, solange sie überlebt haben. Ja, also in dem Fall ist es da auch so. Wobei, also ich erzähle keine Sachen. Es gibt wirklich im Sandkastenmodus Symbol Geiss angekettet und Symbol Geiss nicht angekettet. Also quasi das Symbol ohne Kette gibt es auch noch. Aber da weiß ich nicht, was jetzt genau der Unterschied soll sein. So. Gut. Was fehlt? Jenstes Zeug jetzt wahrscheinlich auf dem Weg hier oben. Haben wir denn da schon Leute, die jetzt hier unterwegs sind? Wo sind die Besucher? Alle gefressen. He? Wir haben gar keine Besucher, was ist da los? Haben wir überhaupt aufgemacht? Ist der Park überhaupt offen? Ja, der ist offen. Hallo, Besucher? Ich muss mal schnell Besucher suchen. Also, ist nicht so viel los da, hä? Wenn wir wenigstens Besucher hier in dem Auto sind. Da sind er. Da sind's. Da sind alle drin. Das verwirrt mich jetzt schon ein bisschen, als ich sonst keine Besucher sehe. Jetzt probiere ich schnell etwas. Park schließen. Park geschlossen. Park öffnen. Jetzt sollten doch hier jetzt Besucher rauskommen, oder nicht? Okay. Und du fragst, warum im Stream-Chat nicht los ist, bis du merkst, dass du nicht online bist. Wait a second, ich bin aber schon oben, oder? Jetzt bin ich verwirrt. Ich hatte das letzte Mal schon gehabt. Ich hatte letztes Mal irgendeinen Unterbruch gehabt. Und ich habe es nicht gecheckt. Oder machst du so wie der Gritti Bounce? Bist auch noch etwa 10 Stunden live auf deinem Ending-Screen. Den Chat kann man doch auch sehen lesen, wenn man nicht online ist. Also wenn das Internet weg ist, wird es schwierig. Ich habe jetzt auch gerade gedacht, wahrscheinlich der Heli müsste schon landen. Da kommt jetzt einer. Gut. Da. Also jetzt beobachte ich da schnell. Ja, aber wie will ich da den Park füllen? Was hat da der John Hammond überlegt? Wenn da alle Stunden Heli kommt, dann ist ja der Park nie voll. Verdammt. Also, er kommt. Okay. Da landet der Besucher. Jetzt steigen ihr bitte aus. He? Okay, der hat gar keinen Besucher dabei gewesen. Okay. Interesting. Ja, true. True. Eingeflogen, aber nicht ausgeflogen. Ein leerer Heli. Die Verschwendung, ja, das ist reine Geldverschwendung, die da passiert. Jetzt geht er wieder. Das ist mit dir nicht gut. Ich dachte auch, ja, ich mache da meinen Job, fliege hin und her. Geiles Sieg. Aber es verwirrt mich jetzt also schon ein bisschen. Also es verwirrt mich vor allem, weil im Sandkastenmodus sind da wirklich die Leute reingekommen. Also ich habe wirklich aufgemacht und da ist en masse sind die Leute da langsam am Weg entlang gelaufen. Und da ist auch nichts, da steht die Hose. Die Besucher spawnen einfach magisch in den Autos rein. Egal, egal. Ist endlich scheissegal. Solange die Bewertung noch ein bisschen raufgeht, ist mir das wirklich egal. Und da schauen wir jetzt gerade schnell, was wir da noch machen können. Die Toilette noch mal schnell den Check machen. Da brauche ich ganz sicher jetzt hier hinten. Und das ist eben das andere. Darum wollte ich eigentlich schauen, wo sind Besucher. Weil erst wenn Besucher auf den Wegen laufen, habe ich die Indikatoren, wo Toiletten fehlen und wo Einkaufsmöglichkeiten fehlen. Und das ist genau das, was ich jetzt habe. Es ist da zwar langsam ein bisschen rot, das ist logisch. Aber es füllt sich nicht, weil ich keine Besucher habe auf diesen Wegen. Also das ist die Toilette da, dann würde ich sagen, wir machen mal hier eine. Dann machen wir auf dem Weg, ist ganz wichtig. Ja, da irgendeinem zwischendrin machen wir auch. Und dann brauchen wir noch Strom. Ich habe keinen Platz mehr. Da habe ich wieder keinen Platz mehr. Come on, come on. Ja, let's go. Hauptsache, ihr kommt da. Liebe Besucher, ihr kommt falsch rum. Liebe Besucher, ihr kommt ganz falsch rum da. Das ist nicht... Ihr müsst da... What the hell, habe ich wieder etwas falsch angeschlossen? Oh mein Gott, ich habe es falsch angeschlossen. Ah, muss ich das wieder ändern? Ja, Fahrzeug gefährdet. Weil die alle vorher gefressen werden. Wie der Bus am Morgen um 3. Bei uns fährt kein Bus am Morgen um 3. Bei uns im Fall auch nicht. Also ich wüsste jetzt ehrlich gesagt nicht, welches das der letzte Bus ist. Am Wochenende. Ah, ich habe wieder falsch überlegt, lieber Chat. Ja, da ist alles falsch, das ist alles verkehrt. Sie müssen da kommen, aber ich habe sie so angeschlossen. Ja, es ist schlimm. Ja, es ist schlimm. Ja, ist jetzt halb verkehrt. Es ist nicht so wie im Film, es ist jetzt einfach. Im Film haben sie halt, wir müssen es so sehen. Im Film, das war erst so Beta-Testing, was sie gemacht haben, haben sie eigentlich die Autos verkehrten Weg auf die Tour geschickt. Wir haben sie jetzt richtig um. Ja, das ist die Überlegung. Gut, schnell schauen. Ich glaube. Oh, wobei, jetzt haben wir da, jetzt klappt es. Ja, ich habe das Gefühl, da zeigt das Besucher nicht an auf den Weg. Oh, ist ein bisschen rot. Bisschen rot, hä? Also, dann machen wir. Oh, Schutzbunker. Oh, okay, das fehlt natürlich. Ich glaube, da fehlt überall. Das haben wir noch nie richtig gebaut. Ja, okay, da haben wir es abgedeckt. Dann würde ich sagen, wir bauen hier einen Schutzbunker. Da. Kommt, wird grün. Das sollte schon länger. Hm? Dann müssten wir hier einen machen. Und ich habe keinen Platz dafür, geil. Oh, shit. Habe ich denn hier einen? Da. Ja, yeah. Also. Gut. Jetzt möchte ich da. Sorry! Ja, liebe Besucher, ich weiss, es ist unangenehm und so. Hä? Wo ist die Straße? Ich muss das da schnell holen. Ja, the Park Tour is waiting auf mich, ich weiß. Nein, habe ich es jetzt nicht ausgewählt. Das möchte ich gerne. Panik. Es ist wie im Film. Wo ist die Straße? Das ist auch, als der Dennis Nedry das gesagt hat. Wo ist die Straße? Jetzt gehen wir da schnell ein bisschen. Ja, wir müssen jetzt da schnell ein bisschen so einen Bogen machen. He? So, und dann wieder da rein. Gut, jetzt haben wir ein bisschen Platz. Dann kann ich da. Was ist es? Was ich will bauen? Schutzbunker. Let's go. Schutzbunker. Und es geht weiter. Und wir haben keinen Strom. Das ist echt mühsam mit dem Uhrenstrom. So, das sollte grün werden. Dann müssen wir hier durch. Da müssen wir sicher auch. Wo haben wir hier den letzten Bunker? Ist das ein Bunker? Dann würde ich sagen, wir machen hier den nächsten. Ah, falsch, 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 falsch. So. Da haben wir das WC, da haben wir keinen Platz für Bunker, shit. Da haben wir Platz, let's go. Da brauchen wir keinen Bunker, das ist super safe da unten. Ich glaube, das deckt sicher noch ab, da würde ich sagen, wir machen da. Ja, das ist doch einladend. Das Hotel und neben vis-à-vis gerade der Bunker. Ja. Let's go. Dann brauchen wir da unten ganz sicher noch Einkaufsmöglichkeiten. Also erstens mal Attraktion. Ja, da brauchen wir auch. Ja, da unten T-Rex und so. Da muss ein bisschen etwas los sein. Da kommen die reichen Leute hin. So. Ich merke ja dann, da könnte man da gerade zwei Hotels machen, oder? Zwei grosse Hotels. Habe ich da noch Platz? Jetzt geht es natürlich nicht auf. Lassen wir das schnell sehen. Jetzt muss ich dann hier unten eh planen. Da wetten wir Brachiosaurus, Fahrzeug gefährdet. Ja, schön. So, dann machen wir da schnell ein bisschen Gebäude hin. Einmal. Toilette haben wir, glaube ich. Haben wir eine Toilette? Da oben? Ja, ich glaube, da unten braucht es wieder eine. He? Gut, Schutzbunker, Toilette. Dann grosse Einrichtung. Ah, das kann ich noch nicht. Das müsste ich forschen. Erforderliche Forschungsknoten, verbesserte Einrichtungen. Ja, ich glaube, dann müssen wir das mal machen. He? Müssen wir machen. Ich muss alle in die Ferien schicken. Shit, das habe ich vergessen. Das habe ich vergessen. Liebe Mitarbeiter, I'm so sorry. Ich habe ganz vergessen, als ich euch gebraucht habe, letztes Mal für den T-Rex. Ist das das gewesen? Wissenschaftler? Jetzt müsst ihr alle einmal in die Ferien haben. Alle. Ausruhen, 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 ausruhen. Der Hergi, der ist noch. Ja, der muss noch nicht in die Ferien. Lopez, du auch nicht. Sally Rosa muss in die Ferien. Kitty, der Gugli. Spu, bist du schon vertreten, Spu? Habe ich dich noch nicht eingebaut? Ich tu jetzt die da nach dir benennen, hä? Ist das okay? Ist das okay? Und die heisst zum Vornamen Spu und zum Nachnamen Spu, hä? Let's go. Ja, du bist ja zum ersten Mal da, stimmt. Also, Spu, du bist vertreten, hä? Du bist jetzt auch in der Ferien, sowieso. Hä? Du machst jetzt gerade Ferien. Hä? Spu, du wirst eingestellt und es ist echt schon Ferien. Das ist mal etwas. Nein, nein, nein. Einfach zuerst mal chillen, Techie. Also. Ja, Fahrzeug gefährdet. Wir bauen hier noch schnell. Was haben wir jetzt gesagt? Ah nein, wir müssen zuerst abwarten, dann können wir forschen. Aber in der Zwischenzeit machen wir ja nichts. Ich möchte gerne grosse Einrichtungen haben. Gut, wir können wahrscheinlich dann auch zuerst mal mittelgross machen. Ah, wait a second, es geht. Es geht. Let's go. 200'000, wir forschen es. Das Bu ist noch krank geschrieben für heute. Techie. Corona! Also. Theoretisch könnte ich da schon mal das Gehege bauen, aber ich will zuerst schauen, was ich überhaupt kann expeditionieren. Expeditionskarte. Pachi. Styracosaurus, Mayasaurus, Eukalyptusaurus. Oh, Apatosaurus, Dryosaurus. Uiuiui, kann ich die irgendwie anschauen? Ich will wissen, was ich da mache, was ich da kaufe. Kompis, die kleinen. Megalon. Kitty, grüezi! Hello, hello! Wie geht's dir, Kitty? Alles gut? Ich habe dich vorhin gerade angeschaut. Du bist, glaube ich, auch in die Ferien geschickt worden, Kitty, von mir jetzt gerade. Jetzt stelle ich mir gerade vor, wie Kitty einfach aufsteht. Der Chef sagt so: Ich habe Ferien. Adieu miteinander. Troy hat mich in die Ferien geschickt. Der Chef einfach verwirrt, so: What the hell? Ja, also Kitty, ich rede hier von Ingame. Kitty ist in der Ferien. Oh shit. Kitty, wie geht's? Wie geht's im Femininosaurus Rex? Also es war kein Rex gewesen, es war ein Femininosaurus Ket gewesen, ein Dilophosaurus. Betonung auf gsi. Was soll ich sagen? Alt, das Alte. Du bist alt gsi, Ketty. Du bist alt gsi und hast wollen schlafen, hast nicht mögen. Femininosaurus Kit ist jetzt an einem besseren Ort. I'm so sorry, huh? I'm so sorry. Kitty gerade unfollow, gerade raus. Was ist eigentlich da los? Oh nein, nicht Nahrung. Ich muss da schnell Treibstoff auffüllen. So. Forschung abgeschlossen. Let's go. Das heisst, ich kann jetzt das da forschen. Wissenschaftler Limit 3. Ah, sind noch alle in der Ferien. Alle in den Ferien. Dann wir schnell beschleunigen. Über das Regenbogen. Oh, das ist aber auch schön. Über das Regenbogenbrückli spaziert. Es gibt eine Sternbewertung auf der Brack-Webseite. Wow. Ist das der Dino, der aus Versehen ins T-Rex spaziert ist? Maybe. Hat sich verlaufen. He? Hat sich verlaufen. Der andere einfach mal querfeldein über den ganzen Rasen gefahren, anstatt auf der Straße. Ja, das ist so. He? Das ist normal. Wait a second, was wollte ich machen? Forschung. Schnell Forschung. Wo war jetzt das gewesen? Einrichtung, Infrastruktur. Ist das da? Nein, ist es nicht. Gästeattraktionen, Gastkomfort. Nein, brauchen wir nicht. He? Komfort ist nicht Einrichtung. Das wollen wir noch schnell. Die grossen Einrichtungen. 9. Kitty, du. Kitty, hey. Ich glaube, du verdienst du auch am meisten. Du hast echt die wichtigsten Skills, das haben wir letztes Mal schon festgestellt. Kitty, ist okay, wenn ich dich mit dem Google schnell auf die Mission schicke. He? Das ist keine Wahl, habe ich jetzt so entschieden. Da tun wir noch schnell den Strom wieder einschalten. Das ist noch wichtig, da im T-Rex-Gehege schnell ein bisschen Strom einschalten. Ich vermisse einfach die Besucher. Habe ich die ausgeblendet? Hey? Anzeigen. Grafik. Wind. Ich habe langsam das Gefühl, ich habe Besucher ausgeschaltet. Ich sehe aber nichts. What the hell? Also. Dann schnell. Wir sind auf Play, da kommen die Fahrzeuge. Wir schauen das nochmal schnell an. Klappt denn das alles da? Fahrzeug gefährdet. Das können wir ignorieren, wie immer. Auch nicht bearbeiten, nein. Ich will hier schnell schauen, wie das aussieht. Ich kann nicht einmal einen T-Rex abhauen. Ja, das hätte ich gerne. Passiert nie etwas. Massi läuft gut, alles gut. Kein Problem. Oh, der Sturm kommt. Massi. Jetzt kommst du rein. Hey. Echt gerade gejinxt. Sehen Kinder, deswegen ist Femininus so wichtig, damit wir eine Wahl haben. Oh, Techie, verabschiedest dich für heute. Bis spätestens am Samstag, wünsche allen noch eine gute Restwoche. Ja, Techie, jetzt geht eh gerade Post ab. Ich muss schnell. Das ist wie im Film. Ich komme, steige in das Fahrzeug rein, passiert das, was im Film passiert ist. Techie, schön, dass du reingeschaut hast. Ich wünsche dir auch noch einen ganz schönen Abend, schöne Restwoche bis am Samstag. Bye, bye. Endlich passiert etwas. Ja. Also, wir schauen nochmal. Das ist wie im Film. Das ist wie im Film. Wo ist die Ziege? Struktur beschädigt. Ich muss schauen, sorry. Liebe Gäste, ich hoffe, ihr überlebt es. I'm so sorry. Was ist kaputt? Oh, das ist nicht gut. Schnell pausieren. Das ist nicht gut. Was haben wir da? Ah, wobei, das ist halb so schlimm. Halb so schlimm. Das müssen wir schnell reparieren. Das müssen wir auch reparieren. Das auch. Gehen wir da schnell durch. Das auch. Soundeffekt. Ja, das ist nicht gut. He? Das ist gar nicht gut, Soundeffekt. Müssen wir da schnell das Ranger-Team Nummer 2 haben. Let's go, ihr geht reparieren. Ihr seid schon. Aha. Ihr seid ein bisschen an einem anderen Ort. He? Ja, shit. Shit, shit, shit. Haben wir hier kein Ranger-Team in der Nähe? Da haben wir eins. Nein, das ist kein Ranger-Team. Mal, das ist das Ranger-Team. Das ist das Ranger-Team. Let's go. Wir gehen reparieren. Dann das noch. Dann das noch. So, da manuell. Oh mein Gott, jetzt läuft alles schief. Jetzt läuft alles schief. Oh, was ist da los? Ah, das ist gar nicht gut. Das ist gar nicht gut. Gefahr für die Gäste, aber wieso? Wegen dem, hä? Wegen dem. Also, Moment schnell, Moment schnell. Wer haben wir in der Nähe? Oh, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Schnell pausieren und Chat lesen. T-Rex ist ab. Kann man das auch online zocken? Nein, kann man nicht. Ist Singleplayer. Ist Singleplayer. Also weder Coop noch so gegeneinander spielen, das wäre doch etwas, oder? Nein, soweit ich weiß, ist es wirklich nur Singleplayer. Das wär mega nice. Ich würde das voll feiern, wenn wir so etwas könnte, gemeinsam zocken. Wirklich. Ist ja noch nichts passiert. Was ist da alles kaputt? Hure China-Material da. Super, habe ich wieder als alter Mann wieder etwas gelernt. Ich schreibe namens Webe. WB aus Spaß anstatt nur WB. Okay. Wann streamst du wieder einmal? Wer? Der Troy? Ist doch gerade am Streamen. Ja, ich glaube, du bist gemeint. Hä? Ich glaube, du bist gemeint. Würde mich verwundern, wenn die Frage an mich gerichtet ist. So, jetzt muss ich schnell schauen. Der ist nicht nur aggressiv, der ist jetzt auch noch irgendwie verwundet, oder? Sehe ich es richtig? Also dort müssen wir schnell einschläfern. Go betäuben. Betäuben. Einfangteam. Let's go. Aufgabe hinzufügen. Eine ist so. Oh nein, das ist falsch. Ja, wobei. Ist nicht komplett falsch. Oh, no! Hörnli, also, weißt du was? Direkte Steuerung, hä? Ist nicht lustig da. Ist nicht lustig hier. Hörnli? Ist gar nicht lustig, was du da machst. Ich habe es auch nicht im Griff. Ja? Oh, Hörnli, hab einen. Oh, nebendurch. Ja, jetzt bleibst du natürlich stehen. He? Ja, komm, hock ab, hock ab. Okay, let's go. Der da kommt wohin? Muss das Velociraptoren. Dilopho, Triceratops, Velociraptoren. Hm? Ja, jetzt habe ich echt ein bisschen Chaos gerade. Chaos. Ranger-Teams, würdet ihr echt bitte noch einmal reparieren? Wäre also schon noch schön. Wäre schon noch schön. Wieso geht's jetzt nicht? Wir sind schon voll. Okay, irgendwie geht grad gar nichts. He? Ey, fahr doch nicht einfach dran vorbei, du Lau! Oh mein Gott, das ist unglaublich. Und in dieser Zeit, oder? In dieser Zeit bricht auch der Dino aus. Okay, ich habe selber keine Ahnung, wo ich hin muss. Ah, da. Arti, grüezi. Ich lese nachher gerade schnell den Chat nachher. Aber jetzt ist doch wieder einer ausgebrochen, oder? Ja, da ist er. Der Seppi ist auch ausgebrochen. Das ist unglaublich. Ah, der Stress immer da. Der Stress, den wir hier haben. Ja, Saurierbedrohungen ist gut. He? Das begriffen, liebes Spiel. Schutzbunker. Habe ich endlich jemals den Schutzbunker aktiviert? Nicht, he? Gäste sind alle tot. Also. Ah, gehen wir mal schnell alle die Schutzräume rein. He? Sicherheitshalber. Meine Parkbewertung ist inzwischen auf 1,2. Sehr schön. Also, wait a second. Ich lese schnell den Chat. Troy braucht einmal ein Coaching. Du brauchst doch. Sternli, Sternli, Sternli. Also mal runtergeladen. Aber ich komme noch nicht so draus. Du meinst wahrscheinlich Streamerbot. Es würde noch Sinn machen, weil Streamer.bot behandelt es als URL und wird rausgesterndelt. Du meinst wahrscheinlich Streamerbot. Sonst musst du mich korrigieren. Nein, es war für Spook. Wenn ich wieder mal fit bin, wenn, dann höchstens mal an einem Sonntag. Ich freue mich schon drauf, Spoo. Ich freue mich schon drauf. Ich habe gehört, ihr habt die Einrichtung bei West bestellt. Katie, psch, psch, psch. Ihr AliExpress. Moin, moin, Arti, wie geht's dir? Alles gut? Guten Wochenstart gehabt. Also eine gute Woche bis dahin. Strebot. Ja, können wir gerne mal anschauen, Massi. Schreib mir doch mal im Discord an. Vielleicht wenn du Fragen hast, kannst du schnell schreiben, sonst machen wir schnell einen Call oder so. Jetzt muss ich jetzt mal fragen, wieso Stanley Stanley? What? Du hast viel verpasst, Arti. Der Sturm ist gekommen, die Dinos sind ausgebrochen. Art, jetzt bin ich verwirrt. Jetzt bin ich verwirrt und du bist verwirrt. Bist du das erste Mal da bei uns? Arti, bist du das erste Mal da bei uns? Hast du den Weg zum ersten Mal auf prag.ch geschafft? Und du fragst dich jetzt, wieso zum Teufel ist da der Troy? Ja, also, wie soll ich das erklären? Ja, brack.ch, wir sind auch im Streaming-Business eingestiegen. Ich arbeite dort. Darum streame ich jetzt auch für brack.ch. Das ist so eine grobe Zusammenfassung. Steffi streamt ja auch für uns. Sie ist jeweils, glaube ich, am Dienstag oder Freitag. Ist, glaube ich, immer ein bisschen verschieden. Aber wir haben am Montag haben wir einen Podcast, wo wir auch auf Twitch streamen. Dann haben wir Klemmbausteine am Dienstag. Und eben meistens dann am Nachmittag noch die Steffi, die Gameplay macht. Dann ich am Mittwoch. Aber hey Arti, schön hast du zu uns gefunden. Ich habe das gar nicht checken, dass du das erste Mal da bist. Sehr gut. Für zum Feiern, dass wieder ein bisschen mehr Geschmack kann beim Essen, habe ich mir jetzt zum ersten Mal was Besonderes bestellt zum Essen später. Was denn? Was hast du bestellt, Spu? Und merci, Arti, für den Follow. Willkommen hier bei uns. Merci vielmals. Und Tony! Aber der macht immer nur kurze Streams. Sehe ich das richtig? Immer 2 Stunden. Ich glaube, das ist bei allen so. Auch bei mir sicher. Der Podcast, ich glaube auch, der ist schlussendlich, das ist, glaube ich, ein 2 Stunden Stream. Der Podcast kann je nachdem ein bisschen kürzer ausfallen. Aber es ist ein Teil quasi Podcast aufnehmen, dann ist auch keine Chat-Interaktion um. Und nach dem Podcast aufnehmen, dann Steffi und der Nico meistens noch ein bisschen auf den Chat eingehen. Also ich würde jetzt mal behaupten, jeweils 2 Stunden. Mal ausprobieren. Ein Cordon Bleu mit Pommes. Je nachdem ist es geil, wenn du es bestellst. Ja, selber machen ist aber immer noch besser. Ich bin wieder da, Melan. Welcome back. WB, Melan. Sonst gibt es am Samstag ganz lange Streams von mir. Ja, tatsächlich. Ja, letztes Mal haben wir einen 13-Stunden-Stream gemacht auf meinem Channel. Also, wenn ihr so auf lange Streams steht, wenig Gameplay, viel, viel Geschnorr, kommt einfach zu mir. So, jetzt muss ich da mal schnell schauen. Futterstation, Infizierte. Hey, wir haben nur ein Problem. Wir haben nur ein Problem. He? Da verletzt, das ist unglaublich. Also, ich sehe, ich muss da schnell ein paar Sachen unternehmen. Zwar gehen wir einmal zu dir. Ah nein, wie geht da schon? Der Ranger Team. Prüfen. Prüfen. Da hat wieder einer in die Futterstation reingeschissen, oder? Hat wieder eine in die Futterstation reingeschissen von der Coelophysis. Ja, ist immer das Gleiche, ist immer das Gleiche. Oh Melan, ich kann nicht ohne dich. Oh ja, das war heftig. Ich sehe ja sonst nicht gross Cordon Bleu, aber heute habe ich irgendwie Bock drauf und hoffentlich auf geile Pommes. Ja, sagst Bescheid. Also, wenn es noch ankommt während dem Stream, sagst Bescheid, wie es ist. Bossfight. Ah, Arti, bist du dabei gewesen bei meinem letzten Stream? He? Du bist dabei gewesen, ja. 260 Raid reinbekommen. Ja, das war schon recht heftig gewesen, ja. 13 Stunden voll dabei. Nice. Also eben so den ganzen Tag einfach daddeln ist nice. Schon nur wegen dem Raid raidet Troy am Samstag, wenn ich alle 100 Jahre streame. Okay. What the fuck? Ist das Schissoir von der LAN? Ui, okay. Geht ja gar nicht. Es sind noch 3,5 Stunden bis zur Comedy und dann hältst du mich so lange. Ja, Melan, ich versuche es. Ich versuche es. He? Gib mir Mühe. Ich habe leider erst um 18.15 Uhr gefeiert. Gefeiert. Wow. Geliefert, wenn es gut kommt und sie es gerade finden. Okay, ja, dann bin ich nicht mehr live. Ja, dann bin ich nicht mehr live. Kannst du es ja dann sonst auf meinen Discord oder auf unseren Discord posten. Irgendwie gibt es sicher einen Channel, wo du das reinmachen kannst. Würde mich eben schon wundern. Würde mich schon wundern. So, ich drücke da noch schnell auf Play. Ich muss zuerst das Chaos fixen. Es gibt heute wahrscheinlich keinen neuen Dino, so wie es aussieht. Wir haben jetzt auch einmal den Weg gegen abgebaut und dann haben wir Chaos gehabt. Also, schnell schauen. Wo sind jetzt meine Ranger-Teams? Was machen die eigentlich genau? Kann ich da wieder aufmachen? Oder haben wir immer noch Dinos, die rumlaufen? Verletzt, grosser Bruch. Okay. Verletzt, grosser Bruch. Okay. Wir tun da mal schnell euch. Ah nein, grosser Bruch, das kann ich nicht mit einer Spritze machen. He? Das kann ich definitiv nicht mit einer Spritze machen. Das heisst, betäuben. Betäuben. Und schnell über transportieren. Du musst einfach einen Raid zu deinem Channel machen, wenn du vorher da musst aufhören. Ja, ich muss eben selber auch noch fort. He? Sonst könnte ich das theoretisch schon machen. Wenn du für, ich nehme an, brock.ch streamst, machst du das von daheim aus? Ja, Tony, das mache ich von daheim aus. Wir haben aber auch ein Studio in Mägenwil, haben wir auch. Aber für mich, ich bin halt sehr gut eingerichtet. Ich muss sehr wenig irgendwie, ich brauche wenig Vorbereitungszeit, weil ich einfach sonst auch streame. Das heisst, es funktioniert direkt alles, das Mikrofon ist richtig eingestellt. Ich habe das Gefühl, wenn ich jetzt ins Studio würde gehen, müsste ich alles irgendwie für mich einstellen, dass es passt. Und ich weiß nicht, da habe ich meine Knöpfe nicht auf dem Stream Deck und bla bla bla. Ja, es kommen immer Sternchen. Bei allen Links kommen nur Sternchen. Das ist so. Ja, wir können es nicht einstellen. Das ist Twitch. Das ist auch eine Twitch-Einstellung, wenn wir sagen, hey, die Links sind nicht erlaubt. Dann tut es natürlich auch einfach uns blockieren. Unsere URL. Ich muss schnell schauen. 5. Googli. Lopez. Kitty hat da gar keine Skills. Einfach, dass es schnell gesagt ist. Kitty kann da nicht. Zur Abholung des Produkts unterwegs. Muss die Tochter ins Tanzen bringen? Massi, hey, in dem Fall nochmal merci. Schön, dass du da gewesen bist. Und in dem Fall viel Spass. He? Viel Spass. Der Tochter. Richtest ein Grüßli aus, he, von uns allen. Und Massi, noch einen schönen Abend. Gell? Ciao, ciao. Ja, sonst müsste ich auch eine andere Blacklist. Das ist aber schon so. Das ist wahrscheinlich schwierig. Merci für den Lurk-Support, Massi. 101,25. Barracks, hoi! Hoi, Barracks, grüezi! Der Bear Rex, hä, haben wir leider hier nicht. Also unser T-Rex heisst Florian und ich habe einfach reins Chaos in meinem Park gelassen. Also, es ist schlimmer als im Film. Schlimmer als im Film, ich sag's euch. Kann ich jetzt mal die Besucher wieder rauslassen? Die Besucher sind jetzt echt 3 Wochen lang im Schutzbunker drin. So. Einsam. Was einsam? Nein, du bist jetzt nicht einsam. Du bist nicht einsam, weil dein Kollege ist da. Ist das richtig? Ist das da? Ist das sein Nein, das ist ein Parasaurolophus. Was ist nicht gut? Ich komme nicht mehr raus. Irgendein Velociraptor fehlt. What? Oh mein Gott, der ist noch da. Ich hab's voll verpasst. Okay, wir können dich wieder da rein transportieren. Wow. Wow. Kurze Pause, ein bisschen Troy anschauen. Wo kann ich das Ticket lösen? Heute kein Giveaway, hä? Unser T-Rex heisst Florian und mir bricht's. Es ist ein Florian, tatsächlich. Darf man die füttern? Ja, also es ist einfach sehr wahrscheinlich, dass du dann das Futter bist, aber du kannst dich selber schon füttern. He? Also, ich kann es nicht verhindern. Ich kann es nicht verhindern. Wir gehen schnell anschauen. Wir gehen schnell anschauen. Wo ist unser Florian? Da ist der Florian. Also Florian aktuell hier am Chillen. He? Jetzt, Barracks, wenn du hier in das Hotel reingehst, he? Würde ich jetzt mal behaupten, ja, da einmal drüber einklettern. Es stromt dich wahrscheinlich schnell ein bisschen. Stromt dich wahrscheinlich ein bisschen. Aber mit ein bisschen Parkour da vom Hotel kannst du dich da schon selber verfüttern. Alle verhungern im Bunker. Ist ja okay gewesen bezüglich Jurassic Park. Tiere anschauen, Twitch-Stream. Wie ein Hund, ja. Bekomme ich einen Simon? Ja, Melan. Ja, Sehr gern, sehr gern. Ich muss jetzt da nur schnell schauen, dass wir das Chaos wieder irgendwie ein bisschen in den Griff bekommen. He? Behandlung abgeschlossen, sehr gut. Das ist da, wo ich immer vergesse. Dinos wieder zurücktransportieren. Drei Streams nachher merke ich, ja, da ist noch irgendein Dino in Behandlung. Wo kommst du hin? Kommst du in das Gehege da? Nein, das sind Struthios, das sind Parasaurolophus. Muss immer schauen, dass ich sie nicht ins falsche Gehege rein tue. Sammle Produkt ein. Gut, das ist das einzige Problem, das wir noch haben. Die huere Toilette. He? Da ist auch das Zeug mit dieser Toilette da. Aufgabe hinzufügen, bitte einmal reparieren. Jetzt machen wir da schnell den allgemeinen Check. Muss irgendetwas repariert werden? Ja, logisch. Da muss auch immer noch angeschaut werden. Ei, ei, ei. Da ist alles kaputt. Alles kaputt. Repariert. Okay, habe ich jetzt das zweimal zugewiesen? Okay, da müssen wir schon noch gelöst haben. Da. Sonst werden da meine Zoelophysis krank. Also Simon, ein Simon. Was zählst denn Sie, Melan? Du darfst auswählen. Ich habe Zoelophysis. Wir können uns die schnell anschauen. Sind ein bisschen klein, wie du siehst. Da haben wir so einen. Klein, aber schön, klein, aber herzig, würde ich jetzt mal behaupten. Wir können hier einen Simon machen. Wir können einen Triceratops, Melan. Kennt man Triceratops. Da haben wir noch einen Namen frei. Wir haben hier den Crispy Bacon. Und da könnte man einen Simon machen. Der wird jetzt gerade ein bisschen gemobbt. So, jetzt chillen Sie mal. He? Könnt ein bisschen easy. He? Und gehen aus dem Weg. Das wird wieder gefährlich. Das wird wieder gefährlich. Oh. Oh. Shit, Mann. Ja, das ist. Okay. Okay, alles gut, alles gut. Oh, Krankheitsausbruch unter Kontrolle gebracht. Ich habe nicht einmal etwas gemacht. Was ist da eigentlich? Wieso haben wir den Flor? Wacht auf. Ich weiß nicht, wieso was wir den überhaupt betäubt haben. Keine Ahnung. Egal. Was haben wir noch? Velociraptor habe ich leider keine frei. Parasaurolophus, Melan, Triceratops, also let's go. Wir machen einen Simon, hä? Einen Simon. Triceratops 04 ist jetzt der Simon. Simon! Let's go, Melan. Der Simon ist hier. Jetzt tue ich noch mal schnell den Chat lesen. Irgendwie hat die Musik ein bisschen Japanese Vibes. Ja, ein bisschen, ein bisschen. Das ist schon, der Barracks fragt jetzt auch mal, wann sieht man die wieder mal? Live? Also ja, beides vielleicht. Ja. Ja, wenn das Bau wieder gesund ist und wieder fit genug ist, ja, dann sieht man sie vorwiegend am Sonntag wieder live on Twitch. Mein Drucker hat für die geschafft. Was? Mein Drucker hat für die geschafft, aber ich weiß nicht, wie gut, dass das der ihr Enda. Was? Ich kann nicht, entweder kann ich nicht mehr lesen, Endanwendung funktioniert. Es war an das Buch gerichtet, ich habe null verstanden, Barracks. Ist recht fein, das Ganze, bricht auch schnell. Wo ist das das, was ich denke, dass es sein könnte? Wie viele Kanalpunkte muss ich aufgeben, dass der Gag für 5 Minuten. Nein, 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 das geht's nicht, Barracks. Jetzt hat genug Stress gehabt da, nach dem Sturm. Also Derwin bringt den Coco ja noch die Karte. Okay, ich glaube, das ist nicht an mich gerichtet. He? Neue Kanalbelohnung incoming. Nein, das möchte ich echt nicht. Das möchte ich echt nicht. Das wäre mir zu stressig. Die ganze Zeit nachher die huere Tor aufmachen. So, Play. Ich gehe schnell auf Schnelldurchlauf. Kein Strom, ja, das ist nicht so gut. So, du brauchst eine Statusprüfung. Wo sind denn da die Ranger-Teams? Ist da noch einer frei? Geh da mal schnell allgemein checken. Ah, du bist genau da hinten unterwegs, das ist auch gut. Zufrieden, alles gut. Alles gut. Ich glaube, wir haben es unter Kontrolle gebracht. Oh, die Parkbewertung ist wieder am Steigen. Sehr schön. Jetzt können wir noch eine Expedition machen, tatsächlich. Oder? Oh, etwas anderes noch. Haben wir die richtig gemacht unten? Große Einrichtung jetzt verfügbar. Let's go! Let's go! Da ein bisschen Zeug verkaufen. Wow, da gibt's ja mega viele Module, die wir können reinhängen können. Ich glaube, da können wir einfach alles einmal reinmachen, oder? Okay, vielleicht nicht alles. Self. Oh, Karaoke, ganz wichtig. Spielbereich. Tisch mit Sitzgelegenheit. Fotokabine. Ja, eigentlich muss ich schauen, dass es da aufgeht. He? Das heisst, ich muss da schnell ein paar Sachen austauschen. Fischtank. Springbrunnen. Let's go. Schauen wir uns das schnell an. So. Jetzt. Melans Abenteuerwelt. Melans Abenteuerwelt. Muss ich da noch Apostroph machen? Wie funktioniert das schon wieder? Kann ich gar nicht. Gibt's nicht da, hä? Melans Abenteuerwelt heisst jetzt da. Ja, wunderschön. Dann wir noch schnell das Aussehen ein bisschen anpassen. Schnell schauen. Mir gefällt eigentlich Jurassic. Ja, wobei. Wir müssen auch den Dachstil ein bisschen ändern. Ja, okay, das ist auch nicht schön. Eingangsstil. Ui. Ullen! Grüezi Ullen! Wie geht's dir? Die Dinos, nicht die Mama! Ullen, merci vielmals für den Follow. Willkommen hier bei uns. Ich bin da gerade noch schnell einen Eingang am Suchen. Mir gefällt eigentlich am besten der hier. Verdiene ich jetzt Geld? Ja! Jetzt muss ich grad schnell schauen. Ja, ich glaube, in der Mitte ist schon gut. Da schauen wir schnell, was wir machen. Ja, es muss schon ein bisschen beleuchtet sein. Ah, wobei, da finde ich auch noch schön. Finde ich auch noch schön. Ja, da mit Sitzgelegenheit und so. Oh ja, da ein bisschen. Ja, das muss schon sein. Melan, was soll's, wie soll's angeschrieben sein? Burger, Fleischbuffet, Barbecue, Burger. Ah, das sind all die. Burger, Fleischbuffet, Barbecue. You decide, Melan. Hey, mir geht's auch gut, Ullen. Alles gut. Burger. Also, let's go. Burger. So, Melans Abenteuerwelt, wo es Burger gibt übrigens. Sehr gut. Und übrigens Melan, also beste Bereich. Ich muss noch schnell den Strom aus. Nein! Nein, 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 nein. Wait, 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 wait! Bitte nicht ausbrechen, bitte nicht ausbrechen, bitte nicht ausbrechen, bitte nicht ausbrechen. Oh mein Gott, ich glaube, sind sie ausgebrochen, glaube ich nicht. Ja? Jetzt ist überall wieder das Benzin leer, oder? Was ich auch wollte sagen, Melan. Sehr gute Position übrigens von deinem Erlebnis Abenteuer-Dings da. Nämlich gerade in der Nähe vom T-Rex. Ja, da ist Melans Abenteuerwelt und da ist T-Rex. Ja. Da haben wir das grosse Hotel, also pff, Melan, da wirst du Geld verdienen. Hä. Das große Geld gibt es. Ich will noch eine Hüpfburg. Ja, so eine Hüpfburg. Und dann, wenn du fest hüpfst, dann landest du im Gehege beim Florian. Lustig, dass der Link vom Bot auch. Nein, ohne Scheiß. Ja, das ist natürlich nicht so toll. Hä? Das ist natürlich nicht so gut. Komm mit mir ins Abenteuerland. Da, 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 da. Puh. Nice. Wirklich, ich habe das immer ein sehr geiles Lied gefunden, muss ich ganz ehrlich sein. Ja, aber das ist im Fall gut zu wissen. Streamlabs. Die Links sind auch aus. What? Ist das wirklich so? Ach, es ist nicht so. Okay, ich habe es falsch gelesen. Ja, ich habe es jetzt richtig gelesen. Es wäre lustig, wenn es. Da wäre nicht so gut, tatsächlich. Aber es wäre lustig. So, let's go. Stimmt. Eigentlich müsste ich es Abenteuerland nennen, oder? Melan, wenn wir es umbenennen in Abenteuerland. Oh nein. Nein, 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 nein. Kann ich das? Ich will es doch nur umbenennen. Ich tue es einfach umbenennen. Melans Abenteuerland. Sehr schön. Gewinn. Gewinn minus 29.000. Melan. Du musst noch ein bisschen Gas geben. Hm? Ich weiss, du hast frisch eröffnet. Ich sag's nur. He? Du musst irgendwann einfach auch noch ein bisschen Profit machen. No pressure, no pressure, Melan. Aber ich weiss, wir haben ja da unten, das ist nichts. He? Das ist auch ein bisschen meine Schuld. Jetzt, wir haben nicht mehr lange Zeit, aber ich schaue noch schnell, ob ich eine Expedition starten kann. Chat, was wollen wir für den nächsten Dino? Mayasaurus. Ich kann nicht schauen, wie der aussieht. Ich kann leider nicht schauen, wie sie aussehen. No! Ich muss passieren. Sehen wir da vielleicht etwas? Okay. Under pressure. Raucherbereich. Ein bisschen härter als Sekte. Wow. Also, lieber Chat, habt ihr irgendeinen Dino, wo ihr wisst, wie er aussieht? Ich kann mir nicht unter einem Mayasaurus vorstellen, ist aber ein Pflanzenfresser. Das sehen wir schon mal. Pachyrhinosaurus sind die mit der Glatze und mit dem Kopf das Zeug rammen, das sind die. Styraco. Ich glaube, die sehen ähnlich aus wie ein Triceratops, haben, glaube ich, auch Hörner, wenn es mich nicht täuscht. Keine Ahnung, was ein Eukalyptussaurus ist. Ja, was haben wir noch? Da, mal schnell schauen. Proceratosaurus, keine Ahnung. Megalosaurus. Das ist ein Fleischfresser. Ich möchte aber gerne einen Brachio. Kein Brachio. Suchomimus. Majungasaurus. Wie er sich mit Dinos auskennt. Der Bömbeli rundum. Ja, genau. Also komm, dann machen wir genau da. Geh mal essen, wünsche allen noch einen schönen Abend. Hey Tony, schön, dass du da bist. Ich wünsche dir ganz einen guten, gell? Auch dir einen schönen Abend. Und bis zum nächsten Mal hoffentlich. Bye, bye. Also machen wir Pachis. Machen wir Pachis. Wo sind sie? Pachi. Pachyrhinosaurus. Also, let's go. Wir gehen forschen. Wir brauchen 10. Kitty, du musst wieder daran glauben. Kitty und Sally Rosa, ihr müsst daran glauben. 800'000, ja, kostet das Ganze. Also, let's go. Schnell schauen, was haben wir da? Ranger Team. Sind ihr verletzt? Ist jemand tot? Okay. Whatever. Denen geht's gut. He? Denen geht's gut, wenn sie da einmal durchs Wasser durchfahren, dann ist alles im grünen Bereich. Jetzt tun wir noch schnell. Shit, ich tue ein bisschen überziehen. Ich tue ein bisschen überziehen. Ich habe das Gefühl, ich habe da nichts hingebracht heute. Da unten, da sind wir gewesen. Da möchte ich noch schnell ein Gag machen. Und zwar für Pachis. Also wenn wir Pachis noch jemand anders hinpacken. Ich möchte da unten endlich einen Brachiosaurus haben. Was ist? Danke, Benzin mehr. Haben wir da irgendwann noch Platz für ein paar Pachis? Gehen hier durch mit der Tour. Wir könnten hier in dieser Region ein bisschen Wasser wegmachen und Pachis machen. Ja, Fahrzeug gefährdet, mein Gott. Da unten hätten wir auch noch ein bisschen Platz. Ja, da. Ist nicht allzu gross. Ich mache da unten, ich mache da Pachis. Ich weiss jetzt nicht, was für ein Gehege ich brauche. Ich mache mal Level 2. Ja, da könnte ich es gerade anschliessend machen. Hm? Das sag, ja. Da einmal über. Ja, jetzt muss ich natürlich schauen, wie ich das genau mache. Ich muss da wahrscheinlich dann noch ein bisschen Platz lassen. Der Fußgängerweg, brauche ich das? Nicht zwingend. Ja, dann mache ich da mal komplett zu. Let's go. Also, wir machen ein Tor rein. Muss ich auch wieder schauen, das können wir hier theoretisch auch noch machen. Dann machen wir eine Beobachtungsgalerie. Das geht jetzt genau nicht. Wegen dem Wasser. Wasser weg. Ui, okay. Das ist sowieso. Das muss hier grosszügig weg. Let's go. Was? Oh yes! Das ist ein bisschen wenig. Das ist immer noch ein bisschen wenig. Frauenpower! Ich werde von der Schweiz unterhalten und Milka ernährt mich gerade. Ui, Milan. Ja, vielleicht musst du mal in die Schweiz ziehen. Ja, vielleicht gehörst du in die Schweiz. Fehlt nur noch der Herbal Essence oder wie das Shampoo heisst. Eventuell auch mal Gameplay. Was ist jetzt endlich alles satisfactory geworden? Ist alles ins Weltall geflogen? Wir haben nicht weitergemacht. Es geht sicher mal wieder weiter. Ich habe gedacht, wir machen da wieder mal ein bisschen bei den Dinos weiter. Aber ich bin nicht wirklich weitergekommen, Elan. Ich glaube, das, was du letztes Mal gesehen hast, das ist der aktuelle Stand. So. Let's go. Dann verbinden wir da noch schnell. So, wir können jetzt hier reinschauen. Da sieht man halt nicht so viel. Oh, wobei. Ja, da könnte ich etwas machen. Da könnte ich etwas machen. Ja. Fast. Fast Liebspiel. Einfach gerade. Ja, wobei. Ich frage mich gerade, ob wir das so machen. Go. Gut. Ja, ist jetzt wahrscheinlich ein bisschen scheiße positioniert. Aber egal. Der Boden gefällt mir noch nicht wirklich. Ich würde mal mega gerne in der Schweiz Urlaub machen. Ja, dann tu das, Melan. Tu das. Es gibt sehr viele schöne Orte. Es gibt sogar viele, die ich selber noch einmal muss sehen hier in der Schweiz. Schnell. Das ist auch interessant. Beim Sandkastenmodus habe ich genau das grüne Gras vermisst. Da gibt es jetzt das. In Kanada gibt es anscheinend kein grünes Gras in diesem Spiel. So. Das ist doch wunderschön für Pachis da, oder? Schön gross. Ich schaue auf die Uhr. Ein bisschen kann ich noch, ein bisschen kann ich noch. Wir gehen die nächste Expedition machen. 10, wieder Kitty, wieder Rosa. Let's go. Ja, das Bauer, da hast du schon recht. Nein, Milan, leider nicht. Leider nicht. Da ist meine Wohnung ein bisschen zu klein für das. Das ist ein bisschen zu klein mit 2,5 Zimmern. Ich muss schauen, dass ich selber einen Schlafplatz habe. Nebst der Küche und da im Streaming-Setup. Irgend schlafe ich dann noch. Der Gamasee, Blausee, halt die Kultsache oder die Bergwand hier im Freiburgischen ist es, glaube ich. Ich weiss den Namen nicht, wie schreiben. Okay. Ja. Wir machen schnell Fossilien und dann hier schnell. Ja, schnell. He? Schnell ist gut. Es dauert natürlich. Drei. Drei! Googly. Let's go. Für Spulen. Mal schauen, wie viel wir noch schaffen in den nächsten 7 Minuten. Und dann muss ich Feierabend machen. Dann muss ich Feierabend machen. Come on, let's go, gang Gas. Yes! Umspeeden. Ja, schon fertig mit Arbeiten, er da. Und dann hockt er einfach da im Regen im Jeep. Geil. Expedition abgeschlossen, Fossilien ansehen. Wir verkaufen, wir verkaufen. Es ist immer noch dran. Feierabend, wie das duftet. Genau so. Croix du. Ich weiß es selber nicht mehr, das Buch. Ich weiß es selber nicht. Oh, Mela. Ich weiß nicht, ob ich ein guter Touristenführer wäre. Wüsste ich nicht. Fossilien ansehen. Wie viel brauchen wir noch? Die sind, glaube ich, am besten. Wie viel gehen die? 14. Also. Googly. Genau, kräftig, deftig, würzig, gut. Jetzt habe ich es irgendwie, habe ich es jetzt im Ohr, aber noch nicht so ganz. Das verfolgt mich schon. Ein Berg und einen schönen Berg sehen. He? Ja, da gibt es überall da. Gibt es überall. Öschinensee. Der Das habe ich irgendwie habe ich einen SNES-Witz bringen, aber es geht überhaupt nicht auf. Ich sage jetzt lieber nicht. Oh, ich bin da am Schnorren und währenddessen haben wir keinen Strom und die Dinos sind gestorben, gell? Wer ist gestorben? Der Seppi. Verfault. Ja, Kacke, Mann. Oh, der andere ist aggressiv. Ich muss schnell pausieren. Also, ich sehe es. Wir machen keine Pachi heute. Was wir machen, ist zwei neue Velociraptoren. Bestand 1. Genom modifizieren. Wir könnten da noch schnell forschen. Das machen wir jetzt. 9. Rosa. Dann machen wir noch schnell neue Velociraptoren, damit da der Seppi nicht einsam ist. Ich glaube, nicht der Seppi, der Hörnli darf nicht einsam sein. Aber Hörnli, kannst du schnell bitte chillen? Nein, ich weiss, du kannst es nicht chillen. Darum, I'm so sorry. Dich müssen wir schnell betäuben. Es geht leider nicht anders. Es geht leider nicht anders. Du bist einsam und du musst jetzt schnell ins Koma, bis du wieder einen Partner hast. Forschung abgeschlossen. Fahrzeug gefährdet. Ja. Genom modifizieren. Jetzt machen wir neue Raptor, aber wir schauen, dass die nicht intolerant sind. Oh shit. Ich habe gar nicht so viel Modifikation. Ah, wait. Ich kann da ein bisschen zurück. Let's go. Definitiv nicht intolerant. Aber die Lebenserwartung ist hoch. Das machen wir. Leider sind es keine Epikeraptoren. Mit Velociraptor bist du sicherlich schneller unterwegs. Ja, genau. Doch nicht der Seppi. In Österreich bin ich mit meinen Kindern immer an einem Wasserfall in der Nähe vom Hotel. Ui, das ist aber auch schön. Wasserfälle sind mega cool. So, da muss schnell schauen, ich kann nichts wählen. Hautfarbe ist so, wie es ist. Ja. So, Wissenschaftler zuweisen, let's go. Wir machen Raptoren. Das Letzte, was wir heute noch machen, Raptoren. 5, 5 und 3. Also, let's go. E-Bike. Ja, die huren E-Bike-Raptoren, oder? Wer kennt es nicht, oder? Du bist auf deinem T-Rex unterwegs und dann kommen die E-Bike-Raptoren und überholen dich einfach, oder? Du denkst, ey, das kann ja nicht sein, oder? Das kann es jetzt effektiv nicht sein, oder? So, Eier auswählen. Nackt aktiv. Ja, wie viel machen wir? Ich habe das Gefühl, der Hörnli. Ich weiß gar nicht, wer ist jetzt gestorben? Der Hörnli oder der Seppi? Ob der Hörnli ist noch. Aber der Hörnli lebt auch nicht mehr lang, weil die Lebenserwartung bei beiden etwa gleich war. Das heisst, wir machen 3. Haben sie denn zu wenig Platz? Ich weiß es nicht. Wir machen den, wir machen den. Wir machen keine, die hier irgendwie aggressiv sind. Nein. Wir machen die 3. 5. Ugli. Lopez, du bist perfekt für den Job. Der Seppi, okay. Kein Strom. Verdammt nochmal. T-Rex-Gag. Das ist nicht schlimm. So, ich schaue noch schnell, ob Melan unterdessen Profit macht. Nein. Melan, was machst denn du da? Ein bisschen rumpläuscheln. Ein bisschen den Wasserfall anschauen. Was? Kein Strom? Hei, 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 hei. Come on. Ich esse alle Burger selbst. Genau das habe ich schon gedacht. Das habe ich schon gedacht. So. Das ignoriere ich einfach. Wir haben drei Velociraptoren per Airlift freilassen. Das ist auch etwas. Endlich hätte ich es mit dem Gehege können verbinden können. Habe ich aber nicht gemacht. Eins, zwei, drei. Ich hoffe, das ist der richtige Ort. Ja, das ist der richtige Ort. Also, Hörnli. Der einsame Hörnli bekommt jetzt wieder Gesellschaft. Er ist aber auch schon sehr alt, muss man auch sagen. Wahrscheinlich wacht er nachher auf und stirbt direkt. Besucher sehen hier einen betäubten Dino, aber sie sehen dafür auch, wie neue Velociraptoren geliefert werden. Das ist natürlich auch noch nice. So. Also, let's go. Gibt es noch Namen? Gucci-Bahn. Schau, wie die Kamikaze Ranger rumfräsen tun. Ich muss da schnell auf normal gehen. Du versteckst dich da gerade im Wasser, hä? Lieber Chat, das machen wir jetzt noch schnell. Habt ihr Namen? Habt ihr Namen für unsere drei neuen Velociraptoren? Mario. Mario. Check. Sonst noch Wünsche? Steffi. Oh, wait, also Melan, ich nehme Luigi in dem Fall und ich nehme Arti. Ja, Melan, du hast deinen bekommen. Dann würde ich sagen, nehmen wir noch Luigi vom Ullen. Ja, das ist gut. Dann haben wir Mario und Luigi. Der Party-Arti. Schauen wir schnell da. Velociraptor Nummer 5 ist der Arti. Let's go. Das sind gute Namen, gefällt mir. Alle wollen Velociraptoren sein. Ich sehe es schon. Das ist einfach auch der geilste Dino. Luigi, Mario, Arti und der Hörnli. Und der Ranger Posten 2. Let's go. Da haben wir gerade. Oh, wer ist es? Der Arti. Arti, oder? Kaum hast du deinen Namen bekommen, gerade auch einen Geiss gefressen, oder? Aber teilst du dann auch das Essen ein bisschen mit den anderen, hä? Der Mario will vielleicht auch noch etwas essen. Was macht da der Luigi? Der Luigi. Oh no, Luigi, du haltest da den ganzen Parkbetrieb, die ganze Tour auf. Und das ist nicht einmal, das Essen dabei, nicht einmal fertig, oder? Uiuiui. Ui, ui. Luigi? Ja? Gut, ich beruhige. Kein Strom. Wir beenden den Stream mit kein Strom. He? Lieber Chat, ich glaube, das war es für heute. Es gibt noch viel zu machen. Wir sind nicht wirklich vorwärts. So. Wir haben noch nicht 5 Sterne. Nein, wir sind noch weit davon entfernt. Wir brauchen ein paar Saurier. Pachis kommen als Nächstes. Da sind wir dran. Ja, Cash bringen wir sicher auch noch ein bisschen rauf. Das sollte möglich sein. Stau auf dem Jurassic Park Track 2. True. True. So, that's it. That's it. Speichern. Brack.ch Stream überschreiben. Yes, let's go. Ah, denk an deine Hausaufgaben. Ich denk dran, Melan. Also ich versuch's. So, lieber Chat. Ist geil gsi, he? Schön, dass ihr da gsi sind. Rip Geissli. Hab halt Hunger, ja, Arti. Ich weiss es, um die Zeit, he? Da kommt der Hunger langsam. Da kann man sich nicht mehr beherrschen, wenn man so einen Geiss sieht. Merci, Spoo. Danke, lieber Chat, dass ihr da gewesen sind. Ich muss noch schnell schauen. Schnell schauen, was wir diese Woche noch haben. Ich glaube, diese Woche ist auch schon alles durch. Ich schaue aber schnell zur Sicherheit. Oh, Flashbang. Flashbang! One second. Also, ja, für diese Woche ist tatsächlich schon wieder durch, weil wir haben Steffis Gameplay am Dienstag gehabt. Ich weiß nicht genau, wie es nächste Woche wird sein, aber ganz klar wird sie Podcast Montag, so wie immer. Mein Stream am Mittwoch ab 15 Uhr, so wie immer. Ich nehme an, wir machen da wieder Jurassic World weiter, außer es gibt noch irgendwie ein anderes Game, das wir mal könnten anzocken. Also ich hätte da mal die Mission fertig bekommen. Das wäre schon noch geil, oder? Und wenn ihr mich vorher schon wieder sehen, lieber Chat, ihr findet mich da auf twitch.tv/treuhammaren. Jeden Samstag, nächsten Samstag mit ein bisschen Horror. Nächsten Samstag mache ich meinen Halloween-Stream. Und wir schauen dann noch, was es genau gibt. Ich habe das Gefühl, es gibt da das Mortuary Assistant. Wer kennt das? Ich habe Videos schnell, ich habe schnell reingeschaut. Das ist echt schlimm. Irgendwie freue ich mich, aber irgendwie scheißt es mich so richtig an. Also ein bisschen Horror am nächsten Samstag ab 19 Uhr bei mir. Was? Oh no. Und bei uns was? Leweihungsfest von der Umfahrung? Als Einweih. Oh mein Gott, das ist ein I. Sorry. Einweihungsfest von der Umfahrung auf. Das ist geil. Ja, also schaut rein, wenn euch das Wunder nimmt. Wenn ihr aber keine Nerven habt, dann ist vielleicht nächsten Samstag nicht der beste Tag. Aber wir machen sicher auch noch ein bisschen Marbles und so. Also das behalte ich schon bei. Einweihungsfest. Also, ich has doch auch noch verstanden, das Buch. Schau mal an. Kopf kann nicht mehr schreiben. Jetzt ist es aber am Meer gelegen. Das ist schon mehr gelegen. Also, lieber Chat, ich muss Feierabend machen. Schön sind ihr da gewesen. Hat Spass gemacht. Wir haben nichts erreicht. Nein, wir haben einen Weg gemacht. Mama Melan hat ihr Abenteuerland bekommen. Ja, wir machen nächstes Mal dort weiter. Lieber Chat, ich wünsche euch noch einen ganz schönen Abend. Schöne Restwoche. Ja, vielleicht bis am Samstag, sonst bis am Mittwoch. Bye bye, lieber Chat. Bye bye.